Hallo, einen schönen guten Nachmittag. Ich habe hier ein ganz tolles Partylicht. Das wollte ich euch mal ganz kurz vorstellen. Und zwar macht das ein Stroboskoplicht, aber auch Lasershow. Das ist ein Gemisch aus beidem. Entweder das eine oder beides kann man laufen lassen und zusätzlich auch Effekte auf Soundgeräusche. Das ist dieses Gerät. Hier oben sind diese LED-Birnen, die dann das Stroboskoplicht abgeben. Und hier unten kommen diese schönen Effekte, die Lasereffekte raus. Hier haben wir einen Ausschalter, wahrscheinlich ein Produktionsfehler. Hier steht No, eigentlich ist gemeint On. Ja, ist seitenverkehrt geschrieben. Wenn man hier hochschiebt, ist das Gerät an. Mach mal runter, ist es aus. An geht natürlich noch nichts los, weil es muss noch eine Stromverbindung geschaffen werden. Da ist ein Kabel im Lieferumfang enthalten. Der ist auch relativ lang, 2 Meter hat er. Der kommt hier hinten rein. Ich mache es aber noch mal aus, um nicht die Show zu stehlen. Ja, der kommt hier rein und der USB-Stecker, der am anderen Ende ist, USB-A-Stecker, der kommt in die Steckdose oder in den Laptop oder man schließt eine Powerbank an, wie man das gerne hätte. So, dann haben wir hier einen Mode-Schalter, der durch wiederholtes Drücken immer eine andere Funktion, eine andere Option anbietet. Stecker hatte ich hier gezeigt und hier wird dann angeschalten. Ich müsste jetzt, da es noch ziemlich hell draußen ist, hier alles ausmachen, um euch das mal so ein kleines bisschen vorzuführen. Machen wir hier aus. Alexa, Schreibtisch aus. Alexa, Schreibtisch aus. Ja, die zickt manchmal mit mir rum. Okay, so, dann mache ich hier noch aus und drehe euch einfach mal hier zu meiner weißen Wand hin. Und dann machen wir an, anschalten und schon seht ihr einen Effekt. Ich drücke jetzt mal den Mode-Schalter. Ich meine, das sieht allein schon klasse aus, ist aber jetzt nur im Kleinen, ist nur hier vorne kurz an der Wand. Im Raum sieht das nachher noch viel schöner aus, wenn man den gesamten Raum damit anstrahlt. Das ist die nächste Funktion. Dann haben wir diese Funktion. Das ist mit diesem Stroboskoplicht. Das sind mehrere Farben. Ich zeige euch das Gerät mal hier so vorsichtig von der Seite. Seht ihr, da blitzt das in verschiedenen Farben. Das sind die RGB-Farben, Rot, Grün und Blau. Und jetzt drücke ich wieder weiter. Jetzt sieht man nichts. Und zwar ist das, ich guck mal, ja, das ist dieses, was auf Sound reagiert. Da sind mehrere Einstellungen, die auf Sound reagieren. Dann haben wir diesen, da ist nur Stroboskoplicht, das auf Sound reagiert. Und jetzt geht gar nichts, jetzt ist es wohl aus, war ich wahrscheinlich schon durch und dann sind wir wieder am Anfang. Wir haben auch eine schöne Fernbedienung mit dabei, mit der man das individuell einstellen kann, ein- und ausschalten kann. Ich zeige euch die mal, Moment, ich mache mal Licht an hier. So, die ist auch sehr schön aufgeteilt, da seht ihr das nochmal, Lasershow, LED-Licht und hier sind die Sounds, Speed. Also es ist für jeden Geschmack etwas dabei. Machen wir hier aus. Ach nee, geht ja nicht. Ihr müsst natürlich vorher die Schutzfolie entfernen, sonst funktioniert das nicht. So, jetzt ist es aus. Machen wir wieder an. Ach so, das waren ja hier die Soundeffekte. Die bringen natürlich nichts, wenn wir die anmachen. Jetzt geht's. Ja, man muss auch einschalten wieder, natürlich. So, ja, wie gesagt, ich habe euch das jetzt einmal im Durchlauf gezeigt. Der Sound, so, das finde ich persönlich ganz hübsch. Das ist richtig schön. Ich muss hier das Licht wieder ausmachen, damit man das mehr genießen kann. Also es hat schon was. Es hat was und es sieht wirklich im Zimmer ganz toll aus. In ganz großen Räumen verliert sich das Motiv ein bisschen. Muss ich auch sagen, je höher der Abstand ist zum Gerät, umso mehr verliert sich das. Also man braucht schon irgendwo eine Kulisse, die überschaubar ist.
im Zimmer. Ich habe das in so ein, ja, was würde ich sagen, unser Zimmer, in dem ich das mal probiert hatte, hat 25 Quadratmeter, ist etwa 2 Meter hoch, also etwa immer im Bereich 50 Kubikmeter. Lässt sich das ganz toll inszenieren, lässt sich das ganz toll machen, aber in richtig großen Räumen, so beim Discolicht, verliert sich das in der Größe. Das ist dann natürlich zu berücksichtigen, aber es ist eben nicht teuer und es ist ein toller Partyspaß, wenn man mal eine kleine Familienfeier hat, sieht das schon richtig schick aus. So, das war's von mir. Ich wünsche euch jetzt noch einen schönen Nachmittag. Bleibt schön gesund und vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. Tschüss.